2 Spiele, 2 Niederlagen, höchste Zeit also für Livest Linz, dass Punkte aufs Konto kommen. Auswärts bei Jesenice, selbstverständlich keine einfache Aufgabe. Robert Sabolic mit der ersten nennenswerten Aktion für Jesenice. Die Linzer starten eher vorsichtig, fast schon verlegen. Gregor Baumgartner aus sehr spitzem Winkel. Die Black Wings, das bessere Team im ersten Drittel. Robert Shearer von der blauen Linie, aber erfolglos. 16 Minuten gespielt, Linz mit einem Powerplay. Shearer auf Bronilla, der hat perfekt gepasst. Bronilla bekommt den Treffer gut geschrieben, obwohl Grabherrmeier entscheidend abstapft. Teilerfolg also für die Linzer, die nach 20 Minuten führen. Im zweiten Drittel Robert Shearer dann etwas glücklos. Das zweite Drittel noch keine 4 Minuten alt. Mitja Roba exzellent auf Sabolic. Der hat zuletzt schon gegen den VSV getroffen. Es steht also 1:1. Jesenice nun mit starken Minuten. Rokcica mit der unangenehmen Aufgabe für Westlund. Es sollte aber noch ungemütlicher werden. Robert Sabolic, der Linzer Keeper, bleibt erneut der Sieger. In der 34. Minute wird es für Linz dann aber richtig bitter. Robert Sabolic krönt eine bärenstarke Leistung mit seinem zweiten Tagestreffer. Jesenice führt also mit 2:1. Die Gegenwart der Stahlstädter bleibt im Großen und Ganzen aus. Jekic mit der erneuten Westlund-Prüfung. Kurz vor Ende des zweiten Drittels versucht es Robert Shearer dann zur Abwechslung mal für die Linzer. Zu Beginn des dritten Abschnittes die Stahlstädter aber mit einer deutlichen Leistungssteigerung. Doch anstatt das 2:2 zu machen, kassieren die Herren in Blau dann bittererweise das 3:1 in einer eigentlich guten Phase der Linzer. Philipp Lukas dann wenige Augenblicke später mit einer guten Szene, aber wieder einmal ohne Erfolg. Endstand in der Partie 3:1 gewinnt also Jesenice. Heute hatten wir einen schlechten Start. Sie machten das Tor im ersten Drittel. Dann wurden wir aber besser und machten dann noch die 2 Tore verdient. Für uns war es sehr wichtig, dass wir heute hart gespielt haben. Mislim da danas smo igrali zlotar dobro.